Herzlich willkommen zurück da bei Retro Cash. Sinnlose Let's Plays und wir haben eine neue Fähigkeit bekommen und ich muss gerade sagen, die Welt habe ich alle schon mal gespielt, aber das Aufnahmegerät hat mir keinen Ton aufgenommen, darum tun wir jetzt halt das Ganze da so wiederholen, aber es bleibt natürlich beim kurz Let's Play. Somit vielen Dank, bis zum nächsten Mal. Nein, natürlich tun wir uns noch die Fähigkeit anschauen, die wir da bekommen haben, die Windhose, also sprich so einen kleinen Tornado. Windig. Und zwar mit X. Können wir jetzt noch mehr aus anstellen. Und da dürften wir uns natürlich in den nächsten paar Welten noch anschauen. Plus haben wir da noch entdeckt gehabt. Mensch, was hat der Fels dir denn getan? Er ist da gewesen, er ist im Weg gewesen. Nein, das war einfach so ein kleiner Füller gewesen, dass die Folge ein bisschen länger wird. Somit vielen Dank, bis zum nächsten Mal, wenn wir uns dann das Kaffee gehen anschauen, glaube ich, so wie es aussieht.